Wunderschöne guete Abig. So schön, dass du da bisch zu dere Teezeremonie. Ich hoffe, du hast dir schon einen Tee gemacht und sitzt gemütlich mit deiner Tasse da. Und wenn nicht, dann stopp doch das Video und mach dir eine Tasse. Und du darfst ganz in dem Moment ankommen und deine Tasse vor dich nehmen. Deine Füße am Boden spüren. Und tief einschnaufen. Und tief ausschnaufen. Und nochmal. Und jetzt konzentrier dich darauf, nach was der Tee schmeckt. Du hast einen Duft von dem Tee vor dir. Und schnuff mit der Nase den Duft ein. Und damit du es noch besser schmeckst, nimmst du die Tasse in deine Hände und lupfst sie zu deiner Nase an. Was nimmst du wahr in dem Moment? Und dann nimmst du einen Schluck von dem Tee. Ist das fein. Danke vielmals, Leben, dass du mir den Tee schenkst. Den Genuss. Den Moment für mich. Nimm wahr, wie sich dein Maul jetzt anfühlt. Und du darfst die Augen auch gerne zumachen. Gib dich dem Duft und dem Geschmack hin. Ist es nicht schön, einfach loszulassen und zu empfangen? Fühl dich gut verwurzelt mit dem Boden. Stelle Verbindung mit der Erde her. Und Und nimm einen weiteren Schluck. Wie selten gönnen wir uns im Alltag eine Tätigkeit, wo wir nur auf die uns konzentrieren. Und das ist doch so schön. In den ruhigen Moment liegt so viel Kraft. So schön gönnst du dir jetzt gerade den Moment von der Ruhe. Und nimm einen weiteren Schluck. Gib dich dem wundervollen Geschmack hin. Das Wasser, wo so viel Kraft drin steckt. Und spür, wie du genährt wirst davon. Nimm nochmal einen Schluck und beobachte, wie der Tee in deinem Maul ist, an deinen Zähnen, auf deiner Zunge, an deinem Gaumen. Und dann runterschluckst, am Hals entlang. In deinem Brustbereich bis zu deinem Bauch runter. Wir brauchen Flüssigkeit, weil wir aus dieser auch bestehen, zu einem sehr grossen Teil. Und nimm bewusst wahr, wie der Tee dir gut tut und dich nährt von innen. Und was für ein Wunder, dass das eigentlich überhaupt ist. Dass unsere Haut das Wasser abweist, aber durch das bewusste Aufnehmen, durch Trinken, durch Essen, können wir sie in unseren Körper aufnehmen. Mit unserem so komplexen Verdauungssystem. Und nimm nochmal einen Schluck. Und zelebriere diese wunderschöne Fähigkeit. Und bedank dich bei deinem Körper, was er alles leistet. Für dich. Und nimm nochmal einen Schluck. Und schau mal in deinem Körper. Gibt es eine Stelle, wo sich vielleicht eng anfühlt oder ein bisschen verspannt oder irgendwie ein bisschen komisch anfühlt? Und wenn es dir gibt, dann gang mit dem nächsten Schluck dort an und stell dir vor, wie es das Wasser austauscht wird, wie dein Körper in Bewegung ist und der Tee voller Liebe mit seiner Kraft von der Natur dort anfließt und Heilung schenkt. Vielleicht kommen auch Gefühle auf, die nicht ganz so angenehm sind. Dann ist das auch okay. Nimm sie an. Und freu dich darüber, dass sie sich zeigen. Und nimm nochmal einen Schluck. Und schenk die Kraft von der Natur diesen Gefühlen, die da sind. Diesen Gefühlen, die dich als Mensch ausmachen. Die ganze Bandbreite von Gefühlen. Und das Schöne ist, dass alles darf da sein und alles darf auch wieder gehen. Aber wo man nicht hinschaut, kann man es auch nicht loslassen. Und nimm nochmal einen Schluck von dem nährenden Tee. Spür nach, was er mit dir macht, was er dir schenkt. Und spüre auch, dass das auch du bist, der dir das gerade schenkt. Ruhe und Ankommen ist so etwas Wichtiges. Und schnuff nochmal tief durch. Und dann darfst du jetzt in aller Ruhe für dich die Tasse noch abschließen. Bedanke dich bei dir für den Moment, wo du dir jetzt gerade geschenkt hast. Spür die Verbindung zu der Natur, wo immer für dich da ist. Danke, dass es dich gibt. Und danke für dieses wunderschöne Leuchten, das du in die Welt bringst. Bis zum nächsten Mal.